Miteinander. Wir kommen mit zum nächsten Aufnahmesession von meinem Let's Play. Immer noch mit dem Luca. Unser Anführer ist gerade gestorben, haben wir erfahren. Ist uns ziemlich scheißegal, ehrlich gesagt. Dann sind nicht mehr die fortschrittlichen Schritte. Unser Anführer ist eben gestorben. Neue Anführer haben wir und wir haben Büchsenmacher. Das heisst, wir können die ersten Kanonen rekrutieren. Also, Die Frage ist, ob wir das machen werden. 490, 200. Ich habe Lust der jetzt. Einzige, der Kanone hat. Bis jetzt, so sieht es aus. Ich will da einen Rüstungsschmied bauen und eine Kanone. So. Bericht. Die sind abgehauen, weil sie Angst haben. Bäh. Dann die sind nicht mehr am Fortbildet werden. Da sieht es gleich aus. Die sind sehr erfahren, das ist sehr gut. Ich frage mich, ob ich das sollte. 79%, komm, den killen wir jetzt gerade mal. Warte, das ist. In your face. Ah, getroffen! Nicht so laut da. Jetzt hat er keinen Kommandeur mehr und komm, jetzt nehmen wir den gerade noch. Wir schicken sie in die Hölle. Ja, wir schicken sie in die Hölle. Lasst sie betteln. Aber lasst sie nicht entkommen. So, es kann. John Middleton, was Krieg, endloser Krieg nach Beringen. Ich zähle mal auf, ich habe Krieg mit Sizilien und Neapel natürlich. Ich habe Krieg mit Frankreich, ich habe Krieg mit nein, Schottland nicht mehr. Mit England, mit Frankreich, mit Dänemark noch nicht, mit Papststaaten, glaube ich. Mit, was haben wir noch, Mailand. Das hasst dich alle. Ungarn hasst mich, Polen hasst mich, Russland findet mich gut, Deutschland hasst mich, Ägypten habe ich immer noch Krieg. Also. Ah, hat er jetzt nicht die Ansprache? Kann das sein? Ja, voll. Jetzt muss ich die Ansprache schnell hören. Oder? Ah nein, ich habe halt keine Ansprache. Manchmal halten die Ritter ihnen Ansprache, aber jetzt. Egal. Da sehen ihr, die sind schon fortgebildet. Die sehen ziemlich hart aus langsam. Ja, also ich habe so das Gefühl, unserem Gegner werden die Ritter ziemlich den Arsch versohlen. Wo ist der Gegner? Dort hinten wahrscheinlich. Dann tue ich mal mich ein bisschen zurückziehen, nämlich auf den Hügel. Da unsere Schütztruppe. So, Speer natürlich, die zwei. Genau. So. Dann tun wir da die Schütze da drauf. Dass ich ein bisschen früher könnt schiessen, die da. Du gehst da und du gehst da. So, Schlacht starten. Die sind ja hure weit entfernt, wirklich. Lass mich ein bisschen näher kommen. Was machen die genau? Sind die am Abhauen? Warte, bis du kommst. Ach stimmt, ich bin sie am Angreifen. Die Affen, die haben wirklich das Gefühl, ich komme. Die sind nicht auf den Kopf gefallen. Gut, dann marschieren wir halt dafür. Wie blöd. So, da so. Dann locken wir sie mit unseren Rittern ein bisschen. Aber ich hatte auch mal so einen Bug gehabt. Dann bin ich angegriffen worden. Aber es hat wie gezählt, als würde ich sie angreifen. Auf jeden Fall habe ich dann mich nicht vom Fleck bewegt und bin dann quasi geblieben und habe dann mit meinem General hure viele Leute gekillt, weil ich einfach vorgegangen bin. Ja, so, jetzt bin ich einfach für die Führer reiten. Und nachher hat es geheißen, knappe Niederlage. Ich habe meine Stadt verloren. Obwohl sie Leute verloren haben, ich gar keine. Das habe ich so unlogisch gefunden, wirklich. Wenn jemand eine Stadt belagert, darf doch Belagerer einen Ausfall machen. Und damit die anderen nicht einfach stehen bleiben, dann zählt die Zeit für uns. Es ist ja unsere Stadt, die belagert wird, nicht ihre. Also wirklich, jetzt verstehe ich es, weil ich angegriffen, aber. Ich warte, bis du kommst. Gehen wir noch ein bisschen führen. Viel Spaß beim Sterben. Sie kommen jetzt schon, oder jetzt ziehen sich immer mehr zurück. Ah, jetzt so. Die Schlacht kann beginnen. Auf dem offenen Feld. Was sind das da? Geno Armbrustschützenmiliz. Geno Armbrustschützenmiliz. Ciao. Unsere Männer werden angegriffen. Die decken wir schon mal mit einem riesen Pfeilhagel ein. Handeln. Die decken aber mich, glaube ich, mit viel Hagel ein. Wie es aussieht. Dann gehen wir ein bisschen hinterher. Und da hat es ein Kloster, scheinbar. Zack. Dankeschön. Rückzug. Und ihr könntet. Nein, ich kann nicht so weit schiessen, okay. Bei mir ist genau ein Ritter gestorben. Hö, hö, hö. Und bei ihnen ein bisschen mehr. Und jetzt kommen sie da, das Gefühl, sie können mich da. Wir müssen etwas unternehmen. Was hat er gesagt? Ich habe es gar nicht verstanden. Ich habe es nicht gehört. So, jetzt kommen jetzt aber die Affen. Okay, stoppen wir. Ja. Genua Armbrustschützenmiliz. Kannst du auf die schiessen da? Für die weiter hinten? Ja, sehr gut. Kannst du auf die Kavallerie schiessen? Du kannst auf Genua schiessen. Genua Armbrustschützenmiliz. Genua Armbrustschützenmiliz, ciao. Genua Armbrustschützenmiliz, ciao. Und Action. Sehr gut. Von zwei Seiten wird jetzt einfach zack angerammt. Mhm. Sehr gut, sehr gut. Was sind das? Wir ziehen das da ein bisschen zurück. Wir ziehen uns auch da ein bisschen zurück. Während unsere Leute die Reihe dezimiert vom Gegner. Den Tag vor dem Abend zu loben. Aber unsere Männer gewinnen die Schlacht und schmieden einen würdigen So wie es aussieht, gewinnen wir Schlacht. Die Schlacht. Nicht Dems Schlacht. Ims Schlacht. Ims Dems Schlacht, gewinnen wir Dims. Dann die Kavallerie da hinten wird schon ein bisschen, ja, angegriffen. Nämlich einer ist gestorben bis jetzt. Und da sehen wir schon, wie von beiden Seiten die Kavallerie reinrennt. Zack. Von der anderen Seite auch. Sehr gut. Und ihre Eroberungszüge alle mal ein Ende bereitet, habe ich das Gefühl. Mir richtig. Mailand, tschüss. Aber unsere Männer gewinnen die Du kannst auch wieder und schmieden ziehen. einen würdigen Sieg. Meine Leute schiessen, was das Zeug halten. Ja, wieso nicht? Hasta la vista, baby. Mhm. Genau. Ihre Kavallerie ist einfach zu spät. Dann wollen sie jetzt da vorne kommen. Gut, dann werden sie sterben. Ihr werdet auch noch sterben. Und ihr schiesst jetzt auch irgendwie blöd in die Mitte. So, die werden sterben. Zack. Die werden noch mehr sterben. Zack. Gut, ihr geht wieder da. Ihr flüchtet auch schon, so. Ihr schiesst einfach da einen Haufen rein. Unsere Männer gewinnen die Schlacht und schmieden einen würdigen Sieg. Das ist sehr gut. Jetzt tun wir da den Speerhaufen ein bisschen dezimieren. Ja, mit dem Regen. Unsere Männer werden angegriffen. Gut, dann tun wir uns da ein bisschen zurückziehen. Dann tun wir uns ein bisschen dezimieren. Ja, wir schiessen schon da drauf, gell? Ja. Und während die vorne so beschäftigt sind, gehen wir so von der Seite mal so ein bisschen. Er hat die Hälfte seiner Männer verloren. Feuer. Und zack. Oh, schnell Rückzug. Wo werde ich angegriffen? Ja. Die flüchtet. Flüchtet die? Ja. Durch dich durch? Ja. Das ist komisch, aber ich weiss nicht wieso. Was machst du? Oh, du schlägst noch Leute kaputt, yeah! Der geilste. Schau mal, wie. Nein, der kommt raus. Der schlägt noch drei Leute kaputt, bevor. Und schau, da kommt schon meine nächste Kavallerie da. Sehr geil. Komm, jetzt abhauen da. Und jetzt alle auf die Kavallerie da. Die macht mich fertig. Dann siehst du, wie gut das ist, wenn man viele Bogenschützen hat. Hey, hallo, die da. Ich hab gesagt, weg. Schau, der schlägt sogar noch das Ross kaputt. So, und während die da ziemlich verstört rumsäckeln, werden wir da noch rein bashen. Genau, und zwar da. Während ich da zu reiten komme. Mit meinen oberpanzerten Reiter da. Wo ziemlich viel Chance haben gegen die. Zack! Und sofort mich wieder zurückziehen. Damit ihre Speerträger nicht kommen können. Genau. Sie sind nämlich schon am Abhauen. Stopp. Lanze nach vorne. Von hinten mit denen rein. Linie kaputt. Ja, aber jetzt sind sie kaputt, schau. Wir haben Speer. Speer sind sehr gut gegen Kavallerie. Mach mal. Der feindliche General, dieser Feigling, flieht. Eben, keine Chance haben sie. Und brecht den Kampfgeist seiner So, Armee. zack. Der Herr über uns ist Der andere General ist Wir haben gestorben. den Feind. Es ist unklug, den Oder Tag ihre, vor nein, dem ihre Abend zu General ist loben. gestorben. Gut, wir Aber gehen auf unsere Katapult. Männer gewinnen die Schlacht und schmieden einen würdigen Sieg. Mit denen rennen wir alle über den Haufen einfach und kommen. Da, die wir gerade noch Kavallerie Blödsinn. Katapult-Leute umbringen. Bis die das raffen. Und wenn sie drehen, werden sie ziemlich abgeschossen. Dann wir greifen wieder an. Andere Kavallerie da. Da kommt ihre Kavallerie wieder. So. Denen werden wir es zeigen. 18, 13. Der Feind flieht Schlacht von der fortsetzen. Schlacht. Rennt diese wertlosen Bauern Angriff. nieder. Töte. Ja, ich glaube, mein General ist echt unschlagbar auf dem Schlachtfeld. Ja, etwa. So circa. Ich glaube, das ist sogar der, der zwei zusätzliche Schläge kann aushalten. Komm da. Was sind schon dann? Okay. Beim Herrn. Unser Feind wurde richtig erniedrigt. Lasst uns alle dieses Tages gedenken. Ja. Man kann nur König werden, wenn man als solcher geboren wird oder der feindliche König umbringt und selber sich Krone aufsetzt. Ist meine Ja, Meinung. Herr. Komm, freilassen. Tschüss. Lobet Gott. Er hat uns Ist zum aber Sieg geführt. grosszügig. Ja, ausnahmsweise. Aber trotzdem haben sich meine Beziehungen verschlechtert mit dem Heiligen Römischen Reich. Sinnlos. Sie können Lösegeld. Hauptmann Puccio. Ah, ist erfolgreich gewesen. Sehr gut, ja stimmt. Der hat den Hauptmann umgebracht von ihnen. Wer hat euch enttäuscht? Könnte der da. Nein, können wir nicht. Okay. Das Problem? Wie steht's mit dem? Wie lautet 50-50. dein Name? Ich speichere Wen oder Let's was soll Play. ich loswerden, Da. Herr? Komm schon, das schaffst Vernichte ich eine Person oder einen Ort? du. Bitte keine schreiende Frauen, bitte, bitte. Ah, natürlich, oder? Wer weiß. Wenn ich nur wüsste, wie die Frau heisst, ich würde die grad hauen, wie blöd. So, auf jeden Fall, da haben wir jetzt einen Aufseher, einen Schmiedemeister und einen Söldnerhauptmann. Schau jetzt da all das, was er hat im Merkmal. Geborener Kommandant, gebildet, Retter über Loyalität, stattlich, eiserne Hand, furchtbar, unfähiger Händler. Statt fruchtbar. Ah, fruchtbar. Guter Inforist, gläubig, Spieler, froh Natur, selbstbewusster Angreifer, bla. Fairer Kämpfer. Ja? Ta ta ta. Takata. Takata, drei, takata. Das weiß ich noch. In der Herrschaft hat der König wieder mal verloren, das weiß ich. Fairer Kämpfer. Takata, verloren, takata. Wollt ihr mir Ja, etwa dann einen ein bisschen Befehl Flotte da. erteilen? Das interessiert mich aber ein Scheiß. Ja, das hätten wir da auch. Ja, meine